Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Abgebet für die Verehrer des heiligsten Herzens Jesu. Dein Morgengebet weihe den Tag ein, dein Abendgebet bilde den Schlusssegen. So wird dein Tagwerk zu einem würdigen Gottesdienst. Magst du auch noch so müde sein, unterlass nie vor dem Schlafengehen, Gott zu danken für deine Güte und um Schutz und Segen zu bitten. Das täglich verrichtete gute Abendgebet wird dir großen Trost gewähren an deinem Lebensabend. Denkst du an jedem Tagesende an Gott, so wird er an deinem Lebensende an dich denken. Bitte kniend, wenn es möglich ist. Gebete im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Siehe, ich komme, o Herr, deinen Willen zu erfüllen. Dank. Ich danke dir, Gott, himmlischer Vater, für alle Gnaden und Wohltaten, die du mir heute an Leib und Seele erwiesen hast. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde. Überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gewissenserforschung. Komm, Heiliger Geist, und erleuchte meinen Verstand, damit ich meine Sünden gut erkenne und herzlich bereue, die ich heute begangen habe. Das Geschäft deiner Seelenrettung ist das Wichtigste. Prüfe wie ein tüchtiger Geschäftsmann jeden Tag, wie es damit steht. Erwäge, was du gewonnen, was du verloren hast, und frage dich ernst und ehrlich, ob du für die große Schlussprüfung gesichert bist. Die tägliche Gewissenserforschung und die gute Reue sind unentbehrlich, um Ordnung im Seelenleben zu halten. Um das Gewissen wachsam und dem Willen treu und stark zu machen. Verbinde mit der Gewissenserforschung stets eine vollkommene Reue. Auf dass du imstande der Gnade und mit Gott versöhnt zur Ruhe gehen kannst. Denke nach, wie habe ich mich verhalten beim Ausstehen, beim Aufstehen, beim Morgengebet, in der Heiligen Messe, bei der Heiligen Kommunion, bei Erfüllung meiner Standespflichten, im Umgang mit anderen Menschen, in Versuchungen. Habe ich gesündigt in Gedanken, Worten, Werken, Unterlassungen? Wie war es heute mit meinem Hauptfehler? Was muss ich tun, um es morgen besser zu machen? Reue. Dich liebt, o Gott, mein ganzes Herz. Und das ist mir der größte Schmerz. Dass ich erzürnt dich höchstes Gut. Ach, wasch mich rein in deinem Blut. Im Geiste knie ich nieder, o Jesus, an deinem heiligen Kreuz und blicke hinauf in dein blutiges, brechendes Auge. Deine Wunden, deine Schmerzen, dein Tod erzählen mir, wie schrecklich die Sünde ist. Und obwohl ich dies wusste, habe ich dennoch gesündigt, habe dein kostbares Blut und deine göttliche Liebe geringer geschätzt als die sündhafte Lust der Erde. Dies schmerzt mich tief und ich bereue es aufrichtig. Aus ganzer Seele, weil ich deine Strafe verdient
und gegen dich so undankbar gewesen bin. Vor allem aber bereue ich meine Sünden aus Liebe zu dir, o höchstes, schönstes Gut, dass ich so sehr beleidigt habe, denn ich aber von jetzt an treu dienen will. Jesus, sei mir gnädig. Jesus, sei mir barmherzig. Jesus, verzeihe mir alle meine Sünden. Vermehre deine heilige Liebe in mir, damit ich treuer in meinem Vorsätzen werde. Tugendübung. O mein Gott, ich glaube an dich, weil du die ewige Wahrheit bist. O mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unermesslich gütig, getreu und allmächtig bist. O mein Gott, ich liebe dich aus ganzem Herzen und bereue es, dich beleidigt zu haben, weil du so unendlich gut und liebenswürdig bist. O mein Gott, ich vertraue auf dich, weil du mit allmächtiger Vorsehung alles zu unserem Besten lenkst und ordnest. Bittgebet für uns selbst, wie deinen Augapfel, o Herr, behüte uns. Und beschirme uns unter dem Schatten deiner Flügel. Erhalte uns, o Herr, wenn wir wachen, und beschütze uns, wenn wir schlafen, damit wir mit Christus wachen und im Frieden schlafen. Würdige dich, o Herr, uns in dieser Nacht ohne Sünde zu bewahren. Erbarme dich unser, o Herr, und lass deine Erbarmung über uns sein, wie wir auf dich gehofft haben. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen. Lasset uns beten. Suche heim, o Herr, diese Wohnung und halte von ihr fern alle Nachstellungen des Feindes. Deine heiligen Engel aber lass hier weilen, damit diese uns im Frieden bewahren. Und dein Segen sei alle Zeit über uns, durch Christus unseren Herrn. Amen. Bittgebet für andere. O heiligstes Herz Jesu, gieße doch deine Segnungen über die Kirche, den Heiligen Vater und die ganze Geistlichkeit in reicher Fülle aus. Verleihe den Gerechten die Beharrlichkeit, bekehre die Sünder, erleuchte die Ungläubigen. Segne unsere Angehörigen, Freunde und Wohltäter. Stehe den Sterbenden bei. Befreie die Seelen des Fegefeuers und breite über alle Herzen die süße Herrschaft deiner Liebe aus. Amen. Bittgebet für die Sterbenden. O gütigster Jesus, du Liebhaber der Seelen, ich beschwöre dich, durch den Todeskampf deines heiligsten Herzens und durch die Schmerzen deiner unbefleckten Mutter. Reinige in deinem Blute alle Sünder der ganzen Welt, die jetzt im Todeskampf liegen und heute noch sterben werden. Herz Jesu, dass du die Todesnot erlitten, erbarme dich der Sterbenden. Abendgruß zum Herzen Jesu, den letzten Gruß der Abendstunde, send ich zu dir, o göttlich Herz. In deine heilige Liebeswunde senk ich des Tages Freud und Schmerz. O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ist des Tages Last. Und nicht umsonst ich auf dich baute, voll Huld du mich gesegnet hast. O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte durch deines heiligen Engels Hand. O göttlich Herz, all meine Sünden bereue ich aus Lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Lieb aufs Neue mir.
Herz Jesu, innig ich empfehle auch alle meine Lieben dir. Beschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir. In deiner heil'gen Herzenswunde schlaf ich nun sanft und ruhig ein. O lass sie in der letzten Stunde mir eine Himmelspforte sein. Amen. Gebet zu Maria und zum heiligen Josef. Unter deinen Schutz und Schirm fliehen wir, o heilige Gottesgebärerin. Verschmähe nicht unser Gebet in unseren Nöten, sondern erlöse uns jederzeit aus allen Gefahren. O du glorwürdige und gebenedeite Jungfrau, unsere Frau, unsere Mittlerin, unsere Fürsprecherin. Versöhne uns mit deinem Sohne, empfiehl uns deinem Sohne, stell uns deinem Sohne vor. O meine Herrin, o meine Mutter, gedenke, dass ich dein bin. Bewahre mich, beschütze mich als dein Gut und Eigentum. Amen. O heiliger Josef, Vorbild und Patron, der Verehrer des heiligsten Herzens, Jesu, bitte für uns. Zum heiligen Namenspatron, o himmlischer Patron, dessen Namen ich trage, bitte immer da für mich bei Gott. Befestige mich im Glauben, stärke mich in der Tugend, schütze mich im Kampfe, damit ich als Sieger über den bösen Feind die ewige Herrlichkeit zu erlangen verdiene. Amen. Zum heiligen Schutzengel, heiliger Schutzengel mein, lass mich dir befohlen sein. In allen Nöten steh mir bei und halte mich von Sünden frei. In dieser Nacht, ich bitte dich, beschütze und bewahre mich. Amen. Schlussgebet. Jesus, Maria und Josef, euch schenke ich mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, steht mir bei im letzten Todeskampfe. Jesus, Maria und Josef, lasst meine Seele mit euch im Frieden scheiden. Amen. Im Namen meines gekreuzigten Herrn Jesus Christus lege ich mich schlafen. Er wolle mich segnen, beschützen und zum ewigen Leben führen. Amen. Nimm Weihwasser. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen.